Theodor Kramer, Friedhof der Namenlosen. Wo sich der Strom von der Stadt in die Ebene kehrt und sie die Straße mit Pappeln bestanden durchquert, sieht aus der Senke der ärmliche Friedhof hervor. Grau ist die niedrige Mauer, verrostet das Tor. Grau sind die Holzkreuze, die auf den Grabhügeln stehen. Keinerlei Inschriften sind in den Reihen zu sehen. Wie sie das Wasser an Land warf und wie man sie traf, schlafen sie, namenlos alle, den ewigen Schlaf. Schmächtige trieben ans Ufer und Stämmige auch, wechselnden Mädchen und Frauen mit schwangerem Bauch. Was war ihr Trachten? Wer stützte? Was trieb sie? Und wer? Sei es, wie es sei. Sie bedrängte das Leben zu schwer. Schartiges Gras, wie es kieslig am Strom vieles gibt, den sie einst suchten, und der sie im Tode noch liebt, ziert ihre dürftigen Gräber beständig und rau. Heiser nur grüßt sie ein Kormoranschrei aus der Au. Einmal vielleicht hält ein Bauer und spricht ein Gebet, ehe er dem Flug wendet, über die Gräbereien weht, kühl es vom Strom her. Für viele ist Platz noch, und matt schimmert die Flut, die sie anschwemmt, und drüben die Stadt.